Du hast dich lange nicht gewaschen. Bin ja auch abgehauen. Ich weiß. Ich weiß. Aber du hast ganz gute Muskeln. Ich weiß. Du hast dich lange nicht gewaschen. Und du? Schaust aus wie meine Mutter. Oh. Dann ist ja deine Mutter eine schöne Frau. Aber du hast traurige Augen. Aber das wird schon. Da. Die Lebenslinie. Und die Schicksalslinie. In totaler Resonanz. Ein Knick. Ein Bruch. Ein ganz großer Verlust. Fass mich nicht an! Hat dir den Boden unter den Füßen weggerissen? Nein. Nicht fertig gemacht. Das ist es nicht. Ich will nur nicht, dass mich jemand wie du anfasst. Ach Mann. Du bist fertig. Bloß ein Spinner. Bloß ein Spinner. Genau dich. Ich bin nicht zu sprechen. Warten, warten. Warum denn nicht? Ich hab einen Hänger. Warum das denn? Wegen allem. Alles oder nichts? Alles oder nichts? Also nichts. Du super, mach dich noch lustig. Das kann ich gerade brauchen hier. Überhaupt? Bist du da für einer oder eine? Ist ja flach wie ein Brett. Sag mal, wie alt bist du? Verrate ich nicht. Warum schaust du aus wie ein Kerl? Na, ist doch besser, wenn ich jeder gleich weiß, mit was es zu tun kriegt. Das ist eine ganz gewiefte. Und findest du nicht trotzdem ein bisschen gefährlich, so alleine hier draußen? Warten, willst du mir was tun? Na komm schon, du wirst schon sehen, was du davon hast. Ich kann kaum in die Luft stellen, wenn es sein muss. Ja. Eine ganz fixe, wa? Ich bin, was ich bin. Ich bin dasselbe wie du. Wie meinst du denn das? Oh, ich bin auch weggelaufen. Aber wissen, dass ich auf Trebe bin? Oh, habt ihr so einen Leuten hören? Ein Leuten? Ja, ein Leuten. Was macht Kling da oben, wenn ich jemanden abchecke? Macht Kling Klong, wenn ich jemanden kapiere? Das ganze Konzert da oben bei dir noch immer, wa? Aber... Das ist ja jetzt frisch, aber das ist ja richtig bei dir. Sag mal, hast du Futter bei? Nö, hab ich nicht. Ja, sonst irgendwas so? Was meinst du denn damit? Naja, du bist wahrscheinlich noch zu jung für, ey. Sag mal, ich streife jetzt hier schon seit Tagen alleine durch die Gegend. Und irgendwie, mein Kumpel ist voll vor die Hunde gegangen.
Da so alleine auf der Straße ist nicht so geil. Ach nee, hat da einer etwa Angst? Du Loser, du Depp, du fiese Möp. Möp, wo hast denn den Scheiß her? Oh, von einem aus Köln. Hat mich beschimpft. Beim Trampen. Hab das nicht gewollt. Naja, fast vergessen, bei dem macht's auch Kling-Klomm in der Oma. Aber sag mal, was ist nur? Ich hab seit Tagen nicht geschlafen und wenn wir uns vielleicht für heute Nacht wenigstens zusammentun. Ja. Sag mal so, hast du Geld? Wieso willst du das jetzt wissen? Na, wenn du Geld hast, bleib ich bei dir. Wenn nicht, such mir jemand anderen. Naja, ehrlich? Ehrlich bist du ja anscheinend, wenigstens. Ich hab genug für die nächste Zeit. Weg von meiner Alten. Na dann, pack dich mal hin. Aber ey, bau keine Scheiße, Mann. Ich doch nicht. In 3 Stunden wächst man. Jo, mach ich. Das ging ja schnell. Sehr gut selber auf mich aufpassen. Ich bin frei, ich bin frei, ich bin frei! Scheiße. Jetzt hat die mich doch geklaut, die Ratte. Nach dem Tod verlässt die Seele den Körper. Du kommst in ein neugeborenes Kind. Das hört sich schön an. Nach dem Tod flitzt ein Engel durch die Luft. Wie wunderbar. Nach dem Tod wird man begraben und vergessen für immer. Wahrlich. Nach dem Tod wirst du den Gott sehen. Ich? Vielleicht. Erschlagen. Aber wie kann es sein, dass ein Mensch ein Stück Scheiße wird? Der war doch nur ein Stück Scheiße, oder?
machen wir jetzt? Wir müssen ihn wegschaffen. Wohin? Komm. Ich will ihn einfach im Kanal. Der ganze Dreck hier. Das kann doch nicht wahr sein. Mensch, ich hab dir das doch gesagt, Oskar. Ich hab gesagt, Junge, wenn du hier deine Kekse und die Milch liegen lässt, dann kommen die, das Ungeziefer kommt drin frei Haus. Aber auf mich hört ja hier keiner. Ich mach ja auch alles sauber, wa? Ich bin's ja. Naja, ein Miststück. Von wem er das hat? Also ich hab mir so eine Mühe gegeben. Ich verstehe das überhaupt nicht. Naja, gut, soll er mal machen. Miststück. Na sag mal. Na sag mal. Der hat mich beklaut! Einer, der seiner Mutter das sauer verdiente Geld stiehlt! Was ist denn das für einer? Was habe ich falsch gemacht mit diesem Jungen? Ich habe mir doch solche Mühe gegeben. Hab mal lucht, wie jeder andere auch. Was Sprechstundenhilfe? Ganz normal. Nichts anrüchiert wäre mir doch nie in den Sinn gekommen. Aber der Junge, der war nie normal. Der ist immer mit den ganzen ausländischen Jungs rumgezogen. Dem hat sein Vater gefehlt. Ein Vorbild. Aber wie hätte ich ihm den Vater aus dem Hut zaubern sollen? Ich war doch selbst überfordert mit meinen Geschichten. Ja, ich habe gearbeitet, vielleicht auch zu viel. Aber ich wollte doch nicht, dass der Junge Not leidet. Der war doch meine einzige Freude. Vielleicht habe ich ihm das zu wenig gesagt. Ja, vielleicht. War zu viel mit mir beschäftigt. Ja, was soll ich denn machen? Er kann ja die Kohle behalten, wenn ihm nur nichts passiert ist. Aber unschön ist er trotzdem. Ich habe gesagt, Freundchen, jetzt gibt's nur noch einen fixen Betrag. Und wenn du mit dem nicht zurechtkommst, dann hast du eben Pech gehabt, habe ich gesagt. Ich wollte ihn maßregeln und ich wollte ihn erziehen. Jetzt ist er einfach weg. Ja, tut mir auch leid mit seinem Freund da, was passiert ist. Tut mir leid, wirklich. Aber insgeheim war ich schon auch ein bisschen froh als Mutter. Ich hab mir gedacht, wenn der da weg ist, dann zieht er nicht mal mit den ausländischen Jungs rum. Und dann ist er mal da weg von diesem Schlimme. Naja, mein Junge. Was du machst mit den alten Mutter? Ich werde langsam irre. Jetzt höre ich schon meine Alte, mit ihr mich helfen, obwohl die ja nicht da ist. Mit ewigen Rumgemecker. Konntet ja auch nicht mehr hören. Kein Wunder, dass eine Alte abgehauen ist. Wollte immer, dass ich dann den Mann zu Hause spiele. Aber was bin ich? Ich bin ein Mörder. Schuldig. Aber ich will nicht mehr schuldig sein. Im Himmel bist ein Engel. Im Himmel siehst du deinen besten Freund. Im Himmel kannst du fliegen. Im Himmel wirst du alles verstehen. Im Himmel wirst du das Geheimnis sehen. Im Himmel wirst du nur auf Wolken gehen. Ich bin im Himmel. Ich bin im Himmel. Ich bin im Himmel. Ich bin im Himmel. Aber mein Himmel, der ist leer. Das Zeug schießt dich direkt ins Zentrum. Dort ist niemand allein. Das ist ganz empfindlich.
Du bist schön, du bist gut, du bist heil. Atme, sauge deine Lungen voll Luft. Die Welt ist eine einzige Blüte. Ich zeige dir.